Boah, Junge, das ist geil! Ja, ihr solltet auch vorsichtig sein. Rodeln ain't fun. Rodeln ain't no joke. Ach du Scheiße, okay. Oh mein Gott. Fahren wir alle hintereinander, oder wie? Soll ich vorfahren? Aber ich will jemanden von euch crashen sehen. Olli fährt vorstark. Da fahr ich wieder Olli. Okay, let's go. Ach du Scheiße, Digga. Oh mein fucking Gott. Es gibt alles in meine gottverdammte Fresse. Bruder. Oh mein fucking Gott. Okay, dicker Hucke, dicker Hucke. Oh mein Gott. Ich bin so auf mein Scheißbein. Oh mein Gott, ich werde überschnell. Oh mein Gott, hier kommt ein Hucke. Oh mein Gott. Nein, mein Schlitten. Bro, what the fuck. Bro, mein Schlitten ist hier reingefahren. No fuck. Bro, bro, what the fuck. Was mach ich jetzt? Ich glaub mein Dick ist an deinem Arsch, Mike. Geil. Digga, hier ist ein Blitzer. Hier steht hier, ihr sollt slow fahren. Slow. Bro, wir sollen hier slow fahren. What the fuck. Mike, wir fahren nicht slow. Oh mein Gott, ich bin so auf den Rücken gefallen. Aber gut oder schlecht? Oh, schlecht auf den Rücken gefallen. Oh, schlecht auf den Rücken gefallen. Bro, was ist das für eine Psychopathen-Scheiße hier. Oh, sorry. Ich glaub, hier sind Kids. Du musst dich davon ängstigen lassen. Oh mein Gott, Digga, ich hab nix gesehen. Bro, ey, da liegt irgendwas, was blinkt. Ist es von uns? Da. Ist es die Kamera? Nee. Was ist das? Der Router nur. Der Router? Digga, wir sind hier noch live. Wir haben legit einen Router verloren. Bro. Ja.